Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und letzte Woche habe ich euch ja gebeten, Fragen und die Kommentare zu schreiben. Und ja, das hier ist jetzt das Fragen- und Antwort-Video. Gugus gsi, Gugus geblieben. Die erste Frage die kommt vom DJ. Hashtag Frag Milo, was ist momentan die grösste Traum? Ja gut, momentan wird es draussen so ein bisschen kälter, der Herbst kommt langsam, Temperaturen sinken. Ja gut, irgendwo geile Ferien im Süden, wo es noch warm ist oder so. Ja. Leute mir an während der Ferien. Hey yo, what's up Milo, it's Drake? Ich kann dir nur sagen, du bist gar nicht in den Ferien, Alter. Die nächste Frage kommt von der Livia Täuschler und sie fragt, Hashtag Frag Milo, würdest du lieber einen Monat lang nicht duschen oder Zähne putzen? Ja gut, die Antwort auf die Frage ist ganz easy. Einen Monat lang nicht duschen. Das machen ja sowieso. Nur noch einmal duschen, dann ist schon Weihnachten, oder? Der Siro fragt, wenn du eine Superkraft könntest haben, welche würdest du am liebsten haben? Ja, da habe ich jetzt schon ein Zeitchen überlegen, aber im Endeffekt absolut kein Problem. Und zwar Fastfood in gesunde Nahrung können umwandeln. Oder wenn das nicht geht, halt einfach Spider-Man. Die Alexandra hat 224 gefragt, Hashtag Frag Milo, hast du momentan Tattoos? Wenn nicht, willst du irgendwann mal eins machen? Nein, momentan habe ich keine Tattoos und ich habe es auch nicht so wirklich vor. Ausser vielleicht einmal das Tattoo vom Mark Galaxys Gesicht hier auf meine Backe. Das wäre eine richtig geile Idee. Richtig nice. Smile All Day fragt, Hashtag Frag Milo, Hund oder Katze. Das ist ganz klar. Katze. Sie brauchen nur zu fressen und chillen den ganzen Tag. Voilà, da seht ihr es. Die nächste Frage die kommt von der Florina Ankeler und sie fragt, Hashtag Frag Milo, ein Fakt, der ungewöhnlich ist an dir. Ja gut. Mein Name? Der Michito fragt, mal angenommen, es gäbe einen Anti-Milo. Wie würde sich der verhalten, beziehungsweise wie wäre er? Warte schnell. Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier von mir, von der Beauty Loverin 77 und heute habe ich ein Thema mitgebracht. Und zwar haben Leute gesagt, oder sagen Leute, dass Influencer gar kein Talent brauchen und auch ein bisschen zurückgeblieben sind. Ja, jetzt habe ich vergessen, was ich muss sagen. Ah ja, stimmt, jetzt ist mir es wieder in den Sinn gekommen. Als Influencer, da brauchst zum Beispiel ein gutes Bildbearbeitungsprogramm, dass du gut aussiehst, oder irgendwelche Rabattcodes für irgendwelche Fitnessseiten, oder? Das braucht schon etwas, oder? Ja, und in dem Fall wäre es ja schon gewesen, hier mit dem Video Beauty Loverin 77. Meldet sich ab, lasst ein Like da, wenn euch das Ganze gefallen hat und das Ganze drum und dran. Ich bin erstmal weg und mache ein paar Instagram-Stories, oder? Also Michito, ich habe ehrlich gesagt absolut keinen Plan, wie so ein Anti-Milo könnte aussehen, wenn ich müsste raten, vielleicht so jemand mit komischen Haaren oder so. Meine Damen und Herren, nur kurz ein Tipp am Rand. Weder einmal so gut wie keine Schauspielerin wie ich. Höre gerade auf, das ist unmöglich. Nadine Eschlimann fragt, Hashtag Frag Milo, wie alt bist du? Ja gut, das ist ein bisschen eine persönliche Frage, aber ich sage es jetzt gleich, in ein paar Tagen komme ich 12-jährig. Was ist denn das hier, ey? Nein, gut, okay. Spaß beiseite. In ein paar Tagen komme ich 14 Jahre alt. Ich verstehe nicht, was hier los ist, Mann! Smile All Day fragt, Hashtag Frag Milo, hast du Geschwisterte? Nee. Ja, was? Das war's ja wohl wirklich komplett. Smile fragt, Hashtag Frag Milo, studierst du und wenn ja, was? Oder hast du eine Lehre gemacht? Ich bin momentan am Studieren hier an der Universität Freiburg und mache Medien- und Kommunikationswissenschaften. LTH Gaming fragt, Hashtag Frag Milo, hey, würdest du mir folgen, wenn ich dir sagen würde, dass ich Schweizer bin? Ja, das ist eine ganz klare Antwort. Nee. Ja, und in dem Fall wäre es das gewesen, hier mit dem Fragen- und Antwort-Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es ist natürlich nicht ganz ernst zu nehmen, aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wenn ja, dann lasst einen Daumen nach oben da und ihr wisst, die Glocke kann man immer aktivieren.
Ja, und wie lange will ich den Glockenwitz noch bringen? Ich weiß es auch nicht. Und ihr wisst es, auf Instagram kann man mir natürlich auch folgen. Dort gibt es nur Bombenfotos. Zwar nur alle 4 Jahre. Scheiße. Ja, und in dem Sinne, ciao!